Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator hier auf meinem Kanal. Schön seid ihr wieder dabei. Die letzten 7 Folgen, die ich aufgenommen habe, hintereinander, habe ich leider ein paar Fehler gemacht. Und zwar war überall ein bisschen vom Spiel abgeschnitten gewesen. Das sollte jetzt eigentlich behoben sein. Zudem haben wir noch irgendwie Bewegungsunschärfe drin gehabt, die habe ich jetzt so gut es geht rausgenommen. Sollte auch einiges besser sein jetzt als vorher. Ich hoffe, das passt soweit jetzt auch. Sorry Nico an dieser Stelle. Ja, und wir sind wieder zurück in der Hood. Ich weiß gar nicht, was wir das letzte Mal gemacht haben. Auf jeden Fall, was man noch gesehen ist, in der letzten Aufnahme habe ich, nachdem ich die Aufnahme abgestellt habe, noch ein Mail bekommen vom Eddie, dass ein Kollege von ihm sich bei uns wird melden bezüglich einer Wohnung mieten. Das Mail habe ich dann noch bekommen, habe ich aber nicht mehr aufgetan. Das können wir jetzt gemeinsam zusammen machen und ich würde sagen, mit dem fangen wir auch gleich an. So, nämlich das war das gewesen. Nein, das ist... er hat mir angerufen, genau. Gerade als ich die Aufnahme abgestellt habe, hat er mir angerufen. So, nämlich der Mike Byers hat uns geschrieben. Hi Eddie. Hi, Eddie sollte dir Bescheid geben, dass ich dich kontaktiere. Ich habe ein paar Apartments zur Vermietung im Ghetto. Sie sind im Besitz von verschiedenen Firmen, also wird die Polizei sie nicht direkt mit dir in Verbindung bringen können. Der Preis beinhaltet die komplette Kreativität dahinter sowie meine Gebühr. Es ist nicht billig, aber es lohnt sich. Oh yeah. Oh yeah. Ich werde bald noch mehr von denen haben. Ich gebe dir Bescheid, wenn neue Orte zur Verfügung stehen. Ich muss auch noch Drogen holen. Habe ich etwas bestellt? Okay. Ja, ein paar Angebote. Check sie aus, wenn du Zeit hast. Ja, wir können es gut holen. Wow, okay. Miete eines Verstecks. Verstecke dienen nicht nur als Lager und Labors, aber sie vergrößern auch deinen Respekt in der Nachbarschaft. Du kannst Verstecke nutzen, um dich zu verstecken, abzuwarten oder zu flüchten. Sie sind ein sicherer Ort, der immens wichtig für deinen Fortschritt ist. Um ein Versteck zu mieten, brauchst du ein Kontoguthaben. Am besten ein legales. Haben wir das? Ich glaube nicht. Okay. Wow. Okay, Lager in den Docks West Old Town. 10% West Old Town Verkaufsanstieg, 15% West Old Town Erfahrungsboost, minus 20% West Old Town Respekt Fallrate, 8% West Old Town Erfahrungsboost. 6 Point ja, 84 Quadratmeter. Ein kleines Lager unweit der Docks außerhalb der Sichtweite. Das heisst sehr nahe an der Altstadt. 950. Dein Kontostand 950,97. Ja, läuft bei uns. Wow. Stinklagerhaus. Save Point 9, 27 Quadratmeter, okay. 380. Altes Geschäft am Marktplatz. Können wir es aber nicht leisten. Garage in der Altstadt. Aha. Ja, ich weiß doch nicht, was wir jetzt brauchen. Ich weiss halt, die Frage ist halt jetzt, wahrscheinlich müssen wir das machen, für irgendwie grösser zu werden und weiterzukommen, aber ich frage mich ernsthaft, ob wir, wenn wir $950 haben,
zahlen wir das dann jeden Monat wieder? Oder, also, wie läuft das dann? Oder zahlen wir das einmal und dann gehört es uns? Wir gehen mal schwer davon aus, dass das eine Monatsmiete ist und nicht einmaliger Preis. West Oldtown Erfahrungsboost. Sonst wäre ich eher für so etwas. 10%, 15%. Oder gehen wir voll drauf? Ah, kommen wir voll drauf. Ah, da steht ja Versteck mieten. Ja, keine Ahnung, ob wir uns das eigentlich leisten oder nicht. Oder wenn wir damals das kleine Lagerhaus in den Stink nehmen. Komm, wir nehmen mal das kleine Lagerhaus in den Stink. Oder das Geschäft nicht, das kann ich nicht leisten. Oder die Garage in Old Town. East Old Town. Komm, wir nehmen mal die für den Anfang. West Old Town. East Old Town. Komm, wir nehmen die mal. Jawohl. Aber irgendwie müssen wir jetzt mal unser Geld waschen. So, jetzt haben wir noch $650, okay. Raus hier. Okay. Ja, okay. Der Eddie hat jetzt irgendwo noch ein Päckchen hergeschossen. Ich glaube, das können wir jetzt mal holen. Das haben wir noch in der Tasche. Bargeld $130. Haben wir eigentlich schon irgendwo noch Geld? So. Wie sieht das aus? Ah, easy. Easy. Ja, Digga. Läuft bei uns. Ja, lauf. So. Jetzt haben wir auch wieder so einen Punkt abgeschlossen. Die Geräusche. Misserfolg, neue Lieferung. Aha. Ups. Neues Apartment. Dealer. Zu dem müssen wir auch dann mal. Ich weiß zwar nicht, liefert 13 Gramm Marihuana. Haben wir das bei mir? Jetzt holen wir einfach mal Nachschub. Shit, das ist hinter dem Mauer. Das müsste hier irgendwo sein. Das wird da irgendwo sein. Aber wo? Ja, direkt vor uns. Und wo? Hä? Ah, hier. Ah. Wow, was haben wir da bestellt? 10 Gramm Ecstasy, 10 Gramm Amphi, 10 Gramm Gras, 12 Gramm Gras. Okay, alles klar. Wie viel liefert 13 Gramm Marihuana? 12 haben wir bei uns. Ah, das sind 10 mal... Okay, das sind 2 mal 10 Gramm. Ja, dann würde ich sagen, hey, abpacken und dann einen Mangel, sonst verlieren wir die Bestellung auch noch. So. Was haben wir hier schon? Einfach mal, wie ist das gegangen? Auf den Tisch knallen. Ecstasy.
Ecstasy, Ecstasy, Amphi, Amphi, Gras, Gras, Gras. So, und nachher gehen wir das Gras. Wie viel haben wir da vorher noch gehabt? 6 Gramm. Okay. Ich habe keine Ahnung mehr. 26 Gramm. So, dazu. Da haben wir jetzt wieder 28 Gramm Gras. 9 Gramm Amphi haben wir da noch drin. 2 hier. Okay. Wenn wir das noch auffüllen, da 1 Gramm. Okay, 20. Und 9. Okay. Ecstasy, 2 Gramm. Ja, das sind. Da passen ja nur 10 rein. Shit. Ich brauche unbedingt neue Gläser. 10 und 10. Haben wir noch Gläser? Natürlich nicht. 10 und 10. Ja, was mache ich jetzt mit dem Zeug? Das lassen wir jetzt mal einfach hier liegen. Okay, 13 Gramm. 13 Gramm Marihuana. 1 ist 10. 1 ist 3. Kaboom. Das bei mir. Jawohl. Dann können wir das dann mal bringen. Wo ist der? Ah, der James, der ist da. Da können wir das neue Apartment anschauen, oder? Würde ich mal so sagen. Hey James. Hallo. Ja, hier. 10 und 3. Das ist ja ein Dealer von uns, glaube ich. Ha? Jawohl, da gibt es kein Geld. Oh, die hure Levelaufstieg. Okay. Da gibt uns das Geld erst später. Alles klar. Jetzt können wir mal unsere neue Wohnung, unser Garage oder whatever anschauen. Was wir uns hier angemietet haben für gutes Geld. Open Garage. Wow. Wow. Okay, Möbelmodus. In deinem Versteck kannst du den Möbelmodus mit Leertaste. Okay, aktivieren fällt dort. Du kannst dann neue Möbel und Equipment im Versteck einrichten oder das Equipment lagern. Check es aus. Okay. Okay, well, it's a bit of a shithole. Maybe not exactly what I expected, but it's important that you like it, right? Because you like it, don't you? Naja. Anyway, a bit of furniture and decorations should solve the problem. I hope. Patrol requested around 2 towers. Over. Okay. Neue Quest bekommen. Nicht. Was? Patrol requested to the eastern front. Over. Leertaste gedrückt halten. Okay, kleiner Tisch. Hier kann sowohl Drogen und Equipment als auch ein Laptop. Als auch ein Laptop liegen. Kleines Lagerschrank zum Aufbewahren von verschiedenen Gegenständen. Ja. Und das haben wir jetzt einfach so, ohne es zu kaufen. Okay. Ja. Ich würde mal sagen, wenn du so reinkommst, und das direkt an die Wand machen. Das irgendwie gerade herbekommen. So. So, wie wär's? Okay. Die andere gehen. Und dann machen das nachher. Ist das die Hälfte. Die. So. Oh Gott. Oh Gott. So. Ja, ja, passt. Okay. Und jetzt?
Ah, wir können es jetzt auch wieder einlagern, hä? Okay. Ah, hier können wir jetzt also unser Zeug deponieren. Und abpacken und so weiter. Okay. Dass wir die 300 Meter zu unserem Haus nicht müssen zurücklaufen. Naja. Keine Flaschen zum Auffüllen. Okay. Okay. Ja. Ah, wir haben Skillpunkt. Skillpunkt. Wo machen wir da weiter? Da können wir eh nicht. Preise mal ein bisschen aufjagen. Was? Verringert die Zeit bis zum nächsten Einkauf eines Kunden und bis ein neuer Kunde auftaucht. Ja. Oder weiterhin darauf gehen, dass ich das Cops nicht so schnell sehe. Komm, Cash. Gut. Ja. Schön. Wunderschön. Mach mindestens 5 Kunden von deinem Stoff abhängig. Das haben wir immer noch nicht geschafft. Irgendwie ist unsere Mischung auch nicht so gut angekommen. Dann würde ich sagen, kann ich da wieder zu tun? Das Telefon. Eddie. Hey, what up? Listen, I hear that lazy moron Donald came back from his vacation and reopened the furniture store. You might want to check that out. You might need some more storage space or equipment soon. We'll talk later. Okay, der Donald ist zurück. Schön. Ja. Aber ich würde sagen, wir müssen jetzt zuerst mal wieder ein bisschen Cash machen, weil... Aber das Problem ist jetzt, wir haben ein bisschen Cash. Nur, dass wir das Geld nicht brauchen können, für unsere Miete zu zahlen, weil das ist ja illegales Geld und das müssen wir ja irgendwie waschen. Also wie machen wir jetzt das genau? Preismässig sind wir noch gut am Start. Was sagst du von uns? Geldlieferung, da sage ich nie nein. Okay, und dann haben wir einfach ganz viele normale Kunden. He? Was hat er da? Jetzt haben wir schon den neuen Ort, oder was? Ja, wahrscheinlich wird es jetzt das Ziel sein, dass wir all die Orte haben, oder? Kleines Apartment in der Altstadt. Ich hätte lieber das gehabt. Scheiße. Das hätte ich gerne gehabt, East Old Town. Ist zwar, glaube ich, fast vis-à-vis von... Ja. Es ist vis-à-vis von dem, was wir haben. Okay, den haben wir schon gesehen. Das haben wir. Also das andere Apartment ist doch dort hinten, wenn ich das richtig sehe, oder? Dort hinten. Right? Dort das blaue Haus, das ist doch unser Haus. Okay. Ja, klar ist es unser Haus. Ah ja, egal. Login zum Bankkonto. Wie können wir eigentlich... Und vor allem... Was ist, wenn wir jetzt hier pleite gehen? Bekommen wir noch Sozialgeld? Und wie können wir Geld waschen? Das ist mal so eine wichtige Frage eigentlich. Und ich glaube, wir nehmen da noch ein bisschen Drögel mit. Weil wir haben noch 14 Gramm vom Fleisch. Was ja scheinbar nicht so gut ist, aber eigentlich haben wir es ja gleich.
auch wenn es eigentlich nur Bachpulver ist. Ich habe ein bisschen nachgelesen im Internet. Und scheinbar ist eine gute Mischung. Oh, die ist gut an. Scheinbar ist eine gute Mischung. Was habe ich jetzt gelesen? 7:1. Oder 5:1 Maximum. Das soll ganz gut sein. Für also 7. Hallo. Auf 5 Gramm Amphi, 1 Gramm Bachpulver. Irgendwie so. Ich muss dann mal schauen. Aber das machen wir in der nächsten Folge. Merci am Arena. B gedrückt habe. Ah, das ist der Rucksack wegschießen. Okay, haben wir noch irgendetwas? Ein Möbelladen sollen wir vorbeigehen. He? Ich sage, das können wir mal machen. Und unterwegs sehen wir ja vielleicht noch jemanden, wo wir ein bisschen Zeug verschenken können. Zum Beispiel... hier. Hey, pst. Ich habe ein Geschenk für dich, mein Freund. Schau da. Nicht 14 Pack. Ein Päckchen Flash. Oder weißt du was? Was 2 Päckchen Flash? Hier. Wow. Gönn dir. Ich frage mich einfach, wie viel wir von dem müssen verteilen müssen. Oder ob das gar nicht zählt, weil es nicht gut ist. Oder... Oh, da ist noch einer. Hey. Psst. Ich habe dir das Geschenk. Hier, das Päckchen Flash. Erzähl es all deinen Freunden. Okay. Habe ich jetzt das Test geschafft? Immer noch nicht. Wir haben doch locker schon 5 Kunden mit Flash vollgestopft. Gehen wir mal im Möbelladen. Ah. Der Donald ist da. Der ist aber schon letztes Mal hier gehockt. Okay. Sofa, Tischli, Bettli. Hey, Donald. Zeig mir die Stoff. Ah, okay. Umso mehr Möbel, also so das Bett zum Beispiel, tut der Wartezeitmultiplikator aufsetzen. Und das Sofa. Geheimfach, ein besonderes Geheimfach, welches in Wänden oder Böden angebracht werden kann, falls die DEA eine Razzia startet. Steigen die Chancen, etwas zu verstecken, sodass die Agenten es nicht finden. Es ist zwar recht klein, aber Geld und Drogen passen allemal rein. Das dünkt mir irgendwie noch so geil. Also gar nicht so dumm. Kann ich das machen? Kann ich so eins kaufen? Wenn ich genug Geld bei mir... Ah, das wird jetzt sicher vom Konto abgezogen, ja, okay. Ja, cool. Ein Laptop. $800. Okay. Ja. Ein neues Bett wäre auch kein Zeichen. Kennen wir dieses neues Bett? Nein, noch nicht, komm. Bestellen und bezahlen. Zahlung erfolgreich. Und... Aha. In mein Apartment kann ich es nicht liefern. Nur in die Garage, okay. Merci Donald. Okay, da haben wir jetzt das Geld versteckt. Das finde ich schon mal gut. Ich glaube, ich zahle jetzt mal ein bisschen Geld ein. Einfach nur, dass mal irgendwie etwas aufs Konto kommt, aber zu viel dürfen wir eben nicht einzahlen, glaube ich. Aber was ist zu viel, ist die Frage. Geld genommen. Gut, haben wir noch $13, 150 eingezahlt. Machen mindestens 5 Kunden von deinem Stoff abhängig. Ja, es ist für mich einfach ein normales Zeug zu verteilen, wenn das nicht funktioniert.
es mit unserem Stoff, mit unserem gestreckten Bullshit nicht funktioniert, dann fangen wir einfach an, normales sauberes Amphi zu verteilen. Oder Ecstasy. Ecstasy wäre eigentlich, glaube ich, günstiger. Durch, voilà, hier. Ja, aber was soll ich mit dem Schrott, den wir jetzt da noch haben? Das sind noch 11 Gramm. Weißt du, jetzt bringen wir mal unser ganzes Geld. Unser ganzes Geld, unser Geldversteck. Hilfst du? Gehen wir das mal abchecken noch. Und nachher ist dann schon gleich mal wieder Folgenende. Moin moin. So. Geheimfach. Kann ich jetzt einfach da irgendwo... Klar, hier, was nicht. Hure geheim. Geht sicher nicht wahnsinnig viel drin, wenn wir das jetzt hier her tun. Ja, das in den Boden tun. Da so eine Jacke. Und einfach irgendein Sessel draufstellen, oder? Ich weiß doch nicht. Das denke ich mir jetzt nicht so hure unauffällig, ehrlich gesagt. Jetzt kann ich überlegen, wie wir das her tun, dass wir irgendetwas vorne stellen vielleicht. Oder drüber. Und wir tun das einfach hier in den Boden mal. So. Ein hure einfach. Okay. Nein, das habe ich nicht wollen. Scheiße. So, öffne Geheimfach. Grösse 20. Wie viel Geld geht denn da jetzt rein? Aus. Grösse 12,7. Aha, okay. Ja, was geht denn dort? $1500 oder so drin? Ja, immerhin. Also, geht das Garage eigentlich von selber zu irgendwann? Nicht. Schade. Gut, dann würde ich sagen, ist es Zeit mal wieder ein bisschen Geld zu machen. Was haben wir so viel Zeit? 20 ab 3. Ja. Und ich glaube aber, das wäre es für diese Folge. Und ich würde sagen, schön, dass ihr dabei gewesen. Schaut auch das nächste Mal wieder rein. Ich mache jetzt wieder ein paar Folgen am Stück. Hoffe, das Mal ist das ganze Bild drauf. Sorry nochmal für die ersten paar Folgen. Und ich hoffe, jetzt passt alles. Schön, dass ihr dabei gewesen. Bis zum nächsten Mal. Ciao!